Ich weiß nicht mehr. Die Zukunft, wie ich sie sehe, ist ein Warteraum. Eine Halle mit einer großen Bank oder ein Bahnhof. Und draußen gehen permanent Leute vorbei. I run through the night like a river water flow. Nothing wrong and nothing right, 'cause I don't know where to go. Das Arschloch, nicht die Pussy.